So, jetzt, hallo, Raumschiff Bad Seba, ne? Hier ist Raumschiff Bad Seba. Und ihr seht hier, ich bin hier im Raumschiff, ne? Jetzt könnt ihr auch nachverfolgen, warum ich so schnell von A bis nach B komme. Und eben hier, ihr seht hier in meinem Raumschiff, ne? Seht ihr alles so, ne? Okay, und jetzt sind wir da unten. Da unten ist die Party, ne? Die Lagerfeuerparty, ne? Liebes Larsle, ich hab dich im Aug, ne? Ich hab dich im Aug, ne? Und ich weiß, was du tust und wenn du gehst. Und wenn du jetzt nach oben guckst, ne? Guck mal nach oben, da nach oben, ne? Dann entdeckst du mich vielleicht. Allerdings erst, wenn es dunkler ist. In dem Sinn wünsche ich euch jetzt viel Spaß und